Hallo zusammen, das ist der Rylo mit mega vielen coolen Leuten. Ich würde sagen, wir tun uns euch gerade mal kurz vorstellen. Ich bin der Tobi. Ich bin Anna Bora. Ich bin der Purzer. Ich bin der Bomali. Und wir spielen heute ein Spiel. Ich habe das selber ein bisschen entwickelt. Ich habe einfach fünf Begriffe bezüglich neun YouTuber und ihr müsst herausfinden, wer das ist. Wenn ihr etwas gesagt habt, sind ihr für die Runde gesperrt. Und ihr könnt aber einen Joker verwenden. Also nachher das zweite Mal noch dürfen raten. Also ihr zwei sind zusammen, Bomli und Purzel und Dana und der Tobi. Gehen wir los. Nicht? Okay. Let's go! Also, Punkt Nummer 1. Weiblich und seit 2015 bei den Swiss Tubers bzw. auf YouTube dabei. Auf YouTube dabei, sorry. Was ist die Frage? Ich muss herausfinden, wer es ist. Der erste Begriff ist weiblich und seit 2015 dabei. Hat über 1000 Abos und über 200.000 Klicks. Kommt aus dem Kanton Bern. Nebst YouTube macht sie auch sehr viel Insta-Stories. Übermäßig viele Insta-Stories. LaRouche. Das ist jetzt Oh, das ist ja gleichzeitig. recht gleichzeitig gewesen. Aber wir sind Beides falsch. Das ist beides falsch. Super. Wenn ihr noch einen Joker verwendet, ich glaube, der Nächste findet das raus. Also übrigens, ich habe Nein, vorher gesagt, es ist im Kanton Bern. Ich weiß nicht, wo sie kommt. Okay. Also ich sage Genre, Unterhaltung und Kochen. Ah, Joker Kitschwitsch. Okay. Also du hast einen Joker, der ist jetzt auf. Ja, den haben wir jetzt aufgebraucht. Und einen Punkt beim Ah, letzten. mehr ist Bern, ja. Kitschwitsch, Mann. Also, YouTuber Nummer 2. Aber geil, dass wir es beide falsch haben. Okay, gut. Seit über einem Jahr inaktiv. So quasi alle. Etwa 1200 Abos. Lärsu. Ein Jahr inaktiv. Ja, das ist schon ein Jahr inaktiv gewesen. Ja, aber nicht jetzt. Aber nicht Das jetzt. ist auf den jetzigen Zeitpunkt Ja, bezogen. scheisse. Okay, wie? Männlich Männlich. ist beim Can seinem Flügerli-Video dabei gewesen. Der letzte Punkt hat Piercing und Tattoos. Piercing und Tattoos. Es ist April. Ja, wäre es gewesen. Aber sie Sie haben's- sind gesperrt. Ja, sie sind gesperrt. Ah, wir dürfen nur einmal etwas sagen. Pro Runde. Ja, hättest du müssen Joker einsetzen wie er vorher. Egal. Also. Nächste. Ui, Ja, ui. das wird witzig. Weiblich und hat eine Schwester. Okay, ich denke, da ruft er schon rein. Seit 2019 dabei. Hat 440.000 Klicks und ja. Abozahl sage ich noch nicht, weil das wissen wir wahrscheinlich nicht gerade. Nattis Girl. Hast du das jetzt eingeloggt? Ist eine Frage. Da gibt es auch keine Antwort, würde ich mal sagen. Die hat mehr Klicks. Die hat voll. Beim nächsten bin ich mir sicher, dass ihr alle drei rufen. Also, wisst ihr das nicht bis dahin? Oder denkt ihr, wir wissen es noch nicht? Und ist Türkin. Hast du jetzt etwas erwartet? Ja. LaRouche. Ja, jetzt LaRouche, ja. Aber. Sie ist schneller gewesen. Ja, ist gut. Okay, ich gebe Ihnen einen Punkt. Ich sage aber jetzt einfach Stopp, ist gut. Ich glaube, sonst wird es ein bisschen mühsam. Easy. Ich habe gedacht, weiblich und hat eine Schwester und ich dachte, sie rufen Nati. Okay, wie auch immer. Also, Wir sind vorsichtig geworden. Vorsichtig, alles klar. Über 2 Millionen Klicks und über 13.000 Abos. Sehr aktiv, ist eine Seltenheit. Hat Glanz und Gloria mal moderiert, wenn ich mich nicht täusche. Ah, Saturday and Sunday. Nein. Stopp. Ah, stopp, Saturday and Sunday. Top, das ist ein Punkt. Beziehungsweise, das war eigentlich der dritte gewesen, ja? Ach, kannst du schnell als Aber Fußballer. ein Quiz machen, bitte. Dann der nächste YouTuber. Ja, bitte. Soviel ich weiss, aus dem Kanton Thurgau. Ich glaube, wir wissen es auch nicht mehr. Fuck, jetzt hat fast etwas gesagt, das stimmt. Männlich, Ja, ne. seit 2011 dabei. In letzter Zeit viel Real Talks. Jetzt 600 Abos. Beziehungsweise eine Viertelmillion Klicks. Ach, wirklich? Sollen wir es riskieren? Stopp, das ist der Chris allein. Ja. Ah, wirklich? Hat der so viele Views? Mhm. Oh, wow. Also laut meiner Recherchen, aber das ist ja meistens nicht so zuverlässig. Schau dann nachher nochmal. Okay. Ich meine, sie ist frisch. Am heutigen Tag. Heutiger Stand, ja. Also vor der Aufnahme. Also, der nächste YouTuber ist männlich und seit 2015 dabei. Auf YouTube eine halbe Million Klicks. Und auf Twitch, genau. Macht Gaming und Unterhaltung. Kommt aus dem Kanton Graubünden. Ah, stopp. Christian. Genau. Grisha Jefti. Nur geschwind. Ist das Blatt wieder verdammt vor der Fresse gehabt. Okay. Was weißt jetzt du, dass du es abgelesen hast? Nein, du bist so sorry, gewesen, irgendwie so. Kannst du so ein Frame rausschneiden und dann einfach da platzieren? Ich hätte mein Gesicht da müssen ausdrücken. Ja, genau. Das nächste Mal. Tut mir leid dazu. Seit 2011 dabei und hat 102 Abos bzw. 14.000 Klicks. Hat momentan noch einen Sohn, also auf mehr, also verstehen, was ich meine. Es kommt noch, Er hat, ja, genau, kommt noch Nachwuchs. genau. Nicht, dass jetzt irgendwie das falsch verstanden wird. Ich habe ihn auch schon in der Swiss News erwähnt, männlich und macht viele Kindervideos, also wo sein Kind zu sehen ist. 102 Abos. Das Kind bekommen. Also das ist noch nicht lange bekannt. Im letzten Video hat er das gesagt. Aber ja, er hat ein Kind. Sein Zitat, wie ist sein Zitat gegangen? Macht Sinn? Nein, aber es war schön gewesen. Oh Mist, ja. Stopp. Der Hausmann heisst er, glaube ich. Genau. Kannst du etwas? Nein, Spaß. Ich kann nur müssen den Danke Marc fürs Zitat. Das mit dem Kind habe ich gar nicht gewusst. Das zweite. Dann, der nächste hat mehr als einen YouTube-Kanal, wovon sein momentan aktiver YouTube-Kanal 440 Abos umfasst. Beziehungsweise 27.000 Klicks. Ich muss immer Klicks sagen, sodass der Martin da. Er kennt da Abonnentenzahlen kennt er eben nicht, er kann nur Klicks sagen. Hast du doch mal gesagt, Nein, Klicks sind wichtiger als Ja, Abos. das stimmt. Nein, Klicks kann ich mir eher einschätzen, eigentlich. Habe ich vorher gemeint. Aber beim Chris hätte ich auch nicht gedacht, dass er so viel hat. Er hat ein Aber Video, egal. das 80.000 Mal angeklickt wurde. Ah, okay. Männlich, macht viel Gaming, Kommt da aus der Gegend. möglicherweise. Soll ich es riskieren? Stopp! Weil ich glaube, es ist nur der, der nochmal zwei. Ich würde sagen, der Herr Kuster. Der, wie heisst der noch? Sili HD und er hat noch irgendwie 12 andere Kanalnamen gehabt. Aber der. Es stimmt. Stimmt? Ja, es stimmt. Ich hab gedacht, beim nächsten Punkt wird es dann wahrscheinlich eh gerade wissen. Weil der nächste Punkt wäre gewesen, hat YouTube-Events schon organisiert. Ah, ja, dann wär's klar. Das ist auch dein Gebiet. Ja. Ich habe normalerweise immer so gemacht, dass es gegen den Schluss so einfacher wird. Ja, und jetzt noch der letzte. Hat 118 Abonnenten, 36.000 Klicks, macht Gaming, hat über 1600 Videos gemacht, hat einen speziellen Stream jeden Monat. Stopp. Ah, ja. Ist der Game Over. Ja. Ja, dann haben wir alle 9, dann haben wir 7:1 für Ja, euer Team. Party hard. Ja, geht gerne bei allen Kanälen vorbei. Kanal in der Videobeschreibung verlinkt. Lasst auch ein Abo da. Bei allen, oder? Wenn die noch etwas sagen, sonst Danke. Danke. Coole Frage gewesen. easy. In dem Fall, ciao zusammen und bis zum nächsten Mal. Tschüss! Ich bin verwirrt von dem Fernseher, aber jetzt hat er abgestellt.